Wenn ihr heute die Möglichkeit hättet, zwischen der Naken, Rachel, Elite, Standard-Controller, SCUF oder sonstige Geschichten, für welchen Controller würdet ihr euch heute entscheiden? Hey, euer Dog ist wieder am Start mit einer neuen Folge und es ist endlich soweit. Den Naken Revolution Pro Controller habe ich hier in meiner Sendung und wir machen heute mal eins. Wir schauen ihn uns mal an und ich kläre eine wichtige Frage. Für wen ist eigentlich dieser Controller gedacht? Für wen eignet sich dieser Controller? Und dann gucken wir noch mal ganz kurz über den Elite Controller von der Xbox One drüber und kurz über den Rachel von Razer und schauen einfach mal, wo sind so die groben Züge, bei welchen die sich so unterscheiden. Ich würde sagen, wir schauen jetzt rein und Naken verfolgt ein sehr interessantes Konzept, welches ich echt nicht schlecht finde. Finde ich richtig cool, um genau zu sagen. Das Schöne ist, ihr seht hier, Naken hat sich echt Mühe gegeben. Es ist eine sehr schöne Box und wir machen das Ganze auf und haben dann hier den Controller versteckt. Hier ist das gute Stück. Schauen wir uns gleich mal an. Was wurde noch mitgeliefert? Oh, das wiegt. Kommen wir gleich dazu. Hier haben wir einmal die Gebrauchsanleitung und Sticker. Dann haben wir auch hier Werkzeug mit dabei. Für was das Werkzeug gedacht ist, zeige ich euch noch. Dann haben wir noch ein Täschchen, welches hier mit dem Logo mit dabei ist und noch ein Zusatzfach für die Gewichte. Und dann haben wir hier ein Tuch. Bisschen schade, weil ich finde den vom Razer richtig cool. So ein richtig geniales Täschchen, wo das Kabel auch zusätzlich reinpasst. Das Schraubenzieher habe ich euch ja in der ersten Folge des Unboxings gezeigt vom Razer Raichu. Aber gut, da verfolgt jeder sein eigenes Konzept. So, ein Schächtelchen. Wir haben hier auch ein USB-Kabel, denn der Naken ist auch kabelgebunden. Genauso wie beim Razer Raichu ist das Ganze einfach kabelgebunden. Schauen wir uns kurz nochmal die Länge hier auch an. Und da ist auch kein Akku verbaut, also es kommt auch nicht zum Nachrüsten. Ist genauso lang wie beim Razer. Der größte Vorteil ist einfach die Latenz. Das heißt, die Verkürzung des Empfangs der Taste zum Gerät von der Konsole bis zur Umsetzung, das habe ich übrigens mal im ersten Teil des Vergleichs zum Elite Controller und des Razer Raichu Controller gezeigt. Verlinke ich euch nochmal, da könnt ihr über die Latenz noch ein bisschen mehr erfahren. Also Kabelpflicht besteht auch. Zudem bietet aber der Naken noch einen anderen Vorteil, nämlich kleine Hanteln, um eure Finger zu trainieren, damit ihr Muskelmasse in den Fingerkuppen aufbauen könnt. Spaß beiseite. Das sind Gewichte, die wir in den Controller einsetzen können, um einfach das Gewicht vom Controller anzupassen. Warum und wie, komme ich gleich dazu. Und ein Schlüssel. Schauen wir uns den Controller an. Und jetzt nehme ich ihn das erste Mal in die Hand. Von Haus aus viel leichter. Und unser Rachel und der Elite. Okay, klar, wir haben viel Metall beim Elite, viel hochwertiger. Der Rachel ist dann eher so ein Mittelding, aber sobald die Gewichte drin sind, haben wir dann komplett anderes Standing beim Naken. Gutes Spiel, fühlt sich sehr gut an. Die Schultertasten klicken. Sehr schön. Armsticks, ganz interessant, aber auch völlig in Ordnung.
Das erste, was mir sofort auffällt, die Sticks sind viel höher als zum Beispiel beim Raichu. Ähnlich, sogar höher als bei den Standard vom Elite. Aber beim Elite wissen wir ja aus der letzten Folge, dass wir die höheren auch da einsetzen können. Aber selbst die sind auch aus Metall. Dann haben wir zwei besondere Sticks, nämlich der eine Stick geht nach innen, der andere geht nach außen. Und natürlich, was uns auch auffällt, wenn wir uns einen normalen Controller anschauen, ganz normalen Sony Controller, haben wir unsere Thumbsticks genau hier in der Mitte, genauso wie es beim Raichu ist. Aber beim Elite Controller ist es nicht der Fall. Hier hat Naken sich entschieden, den Thumbstick zu versetzen. Das heißt, wir haben unser Steuerkreuz nicht mehr wie hier in dem linken Bereich, sondern es ist genauso wie jetzt bei der Xbox. Das heißt, die gerne den Daumenstick oben links immer vermisst haben oder vielleicht die von der Xbox zur PlayStation gewechselt haben und sagen, das vermisse ich, haben jetzt die Möglichkeit mit dem Controller von Naken endlich das zu kriegen, was sie gerne haben möchten. Aber auch ein riesengroßer Vorteil, wir haben hier jetzt nicht mehr dieses 4-Wege-Steuerkreuz, sondern 8-Wege-Steuerkreuz. Das ist auch eine Besonderheit. Ansonsten haben wir unser Touchpad ganz normal, wie wir es halt hier auch beim Razer haben und beim Standard-Controller. Das können wir ganz normal bedienen. Sieht auch recht schön aus. Und das nächste, was mir sofort auffällt, wir haben hier die Tasten, die sich halt auch drücken lassen wie beim Standard-Controller. Aber die sind viel, viel größer. Also wir haben nicht mehr so kleine Tasten, sondern richtige große Tasten. Also für Menschen, die auch recht große Finger haben oder eine viel größere Fläche zum Drücken benötigen, ist das jetzt auf jeden Fall richtig perfekt. Von der Größe her, ihr seht hier, das ist genauso groß wie ein Standard-Controller. Schauen wir mal kurz den Razer Raichu an. Dieser ist größer, definitiv. Man könnte sogar sagen, die Größe ist sogar so groß wie der Elite-Controller. Dennoch ist die ergonomische Seite des Controllers ganz anders. Der Naken ist viel, viel mehr nach innen gewölbt als der Elite Controller oder der Razer Raichu Controller. Und der ist natürlich viel, viel, viel länger. Das hatte ich in der letzten Folge auch schon mal erwähnt. Der sitzt kompakter in der Hand und die Tasten lassen sich wunderbar drücken. Schauen wir uns jetzt mal die Rückseite an. Hier unterscheidet sich unser Naken Controller enorm von den anderen Controllern. Meine Meinung, das ist eine komplett andere Zielgruppe von anderen Games. Der Elite Controller hat hinten seine Pedals. Der Razer hat seine Pedals. Dennoch sind diese eher mittig, wie wir es vom SCUF kennen. Der vom Elite Controller hat eher so Wings-technisch das Ganze. Natürlich hat er 4 Wings, aber der Razer hat hier nochmal 2 zusätzliche Tasten oben. Der Naken hat ganz normal die ganz normalen Standardtasten vorne als auch oben, aber die Rückseite, und jetzt kommt der wichtigste Punkt vom Controller. Der Controller lässt sich komplett individuell einstellen. Wir haben hier eine Mod-Taste und eine Profiltaste und 4 Makro-Tasten. Also es sind keine Wings, das sind jetzt keine Pedals, sondern wir haben die Möglichkeit, den Controller mit unserem PC zu verbinden, dort verschiedene vorbelegte Profile auszuwählen oder komplett zu individualisieren. Sowohl die Thumbstick-Empfindlichkeit bis hin zu dem Empfindlichkeitspunkt, wo diese zu reagieren haben. Die jetzt einen Elite-Controller besitzen, auf der Xbox oder auf dem PC, auf dem Rechner spielen, kennen das Ganze. Schließe ich heute einen Elite-Controller Under One an, kann ich den komplett individualisieren. Schließe ich in einem PC an, gibt es auch eine App, wo ich ihn komplett individualisieren kann. Das kann man beim Naken nun auch. Beim Razer Raichu ist es wie folgt, der hat
sowas nicht. Also ich brauche wirklich einen Rechner, um den Nacon komplett individualisieren zu können. Windows vorausgesetzt. Bei Raichu ist es so, ich schließe einen Controller an und habe die Möglichkeit, mit ein paar Tastenkombinationen hinten sozusagen unsere Tasten anzupassen. Also die 4 zusätzlichen Tasten sind sozusagen anpassbar. Wir haben hier auch dieses Trigger-Stop-Funktion, die habe ich ja schon erklärt. Die Umsetzung der Taste, die reagiert viel schneller. Die haben wir beim Elite auch. Haben wir aber hier beim Nacon nicht. Das muss beachtet werden. Dennoch haben wir die Möglichkeit, die Makrotasten als SCUF-Tasten, Pedal-Tasten nutzen zu können. Also da spricht nichts dagegen. Wir haben sozusagen 2 Mods. Der erste ist der ganz normale Standard. Bedeutet, wenn ihr keinen Schnickschnack und keine Makros braucht, könnt ihr das Ganze anschließen, auf Mod 1 lassen und könnt einfach ganz entspannt zocken. Wechselt ihr den Mod in den zweiten Gang, dann wandelt sich der Controller um in einen Profi-Controller und ihr habt dann die Möglichkeit, verschiedene Profile, 4 Profile anzulegen und die euch dann sozusagen dann durchzuschalten. Das sieht man dann jeweils immer hier an den LEDs. Und jetzt kommt's. Für wen eignet sich denn der Controller? Bestes Beispiel, ich bin in einer The Division-Gruppe. An dieser Stelle liebe Grüße an alle da draußen. Da gibt es auch Leute, die haben ihre eigenen Profile auf den Nacon gelegt, um einfach besser spielen zu können. Aber auch Beat'em-Ups, Tekken, Street Fighter, sonstige Beat'em-Ups, die euch jetzt einfallen, Mortal Kombat, diese gesamten Kombinationen, diese nachfolgenden Tastenkombinationen, die dann eine Attacke auslösen, kann man nun mittlerweile einfach auf einen Knopf setzen. Man klickt drauf und er setzt diese Tastenkombination einfach für dich um. Diablo-Spieler, die jetzt zum Beispiel gewisse Fähigkeiten direkt nacheinander sozusagen laufen lassen möchten, können das nun mit einem Tastendruck machen. Die WoW früher gespielt haben, kennen diese Makrogeschichten. Man hat verschiedene Möglichkeiten gehabt, mit einem Druck auf eine Taste verschiedene Effekte aufeinander wirken zu lassen, nacheinander abspielen zu lassen. So kann man ungefähr Makro jetzt euch mal näher bringen. Also für die einfach COD spielen und sagen, ich brauche das Ganze jetzt, um mit Pedals, während ich mich drehe, im Drehpunkt nicht abzubrechen und möchte dann mit den Pedals reagieren und schießen, für den ist der Nacon nicht gedacht. Meine persönliche Meinung. Ihr könnt ihn euch kaufen, ihr könnt mit ihm spielen, aber ich rate euch dann doch eher zu passenden Controller zurückzugreifen, wie zum Beispiel zum Raichu, Scarf Burn oder halt andere Hersteller. Habt alle die Möglichkeit. Jetzt schauen wir uns noch ganz kurz die Gewichte an, denn es schaut wie folgt aus. Wir haben hier unser Schubfach, welches wir rausziehen können und halt die Gewichte positionieren können. So wie wir es halt gerne haben möchten. Dennoch, weil ihr seht, auch hier das Kabel ganz anders da scheint, der Anschluss vom Kabel, sehr stabiler Anschluss, das heißt, wenn man doch übers Kabel stolpern sollte, reißt man eher die PlayStation 4 vom Regal als den Controller, das Kabel aus dem Controller. Aber das Kabel wirkt einfach ein bisschen belastender, denn es tut den Controller etwas nach vorne verlegen und mit den Gewichten kann man das sozusagen ausgleichen. Man hat allen möglichen Schnickschnack, wie zum Beispiel die Vibrationsfunktionen links stärker laufen lassen als rechts und so weiter und so fort. Aber der den Controller haben möchte, kann sich wie immer in der Beschreibung durchklicken und alle nötigen Infos über den Controller in Erfahrung bringen. Schreibt mir eure Meinung, was haltet ihr vom Nacon, wenn ihr heute die Möglichkeit hättet zwischen dem Nacon, Raichu, Elite, Standard-Controller, SCUF oder sonstige Geschichten. Für welchen Controller würdet ihr euch heute entscheiden? Schreibt mir eure Meinung. Denkt an Facebook, Instagram, da findet ihr mich. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Euer Dog.